Ich weiß nicht, wie das bei euch ist, aber bei mir ist ständig was an diesen Mountainbikes. Man kann so viele haben, wie man will. Irgendwie ist dauernd irgendwas kaputt. Das verteilt sich auch irgendwie nicht. Und diesmal habe ich wieder, und da könnt ihr mal mit überlegen, ich wirklich ein ganz komisches Geräusch an meinem Laufrad. Hört mal. Ich hoffe, ihr könnt es hören. Aber schaut mal her, wenn man die Narbe nicht dreht und nur den Reifen, da poltert irgendwas im Reifen. Das ist ja ein bisschen schräg. Ich werde den jetzt natürlich mal abmachen. Ich habe so ein bisschen den Verdacht, was sehr ungewöhnlich ist, weil eigentlich hält es immer ein Jahr, meine Tune-Dichtmilch, dass sich da irgendein Batzen an Dichtmilchbrocken da rumpoltert oder quietscht. Vielleicht ist auch ein Reifenheber da drin oder irgendwelche Teile von der Felge. Schreibt mal in die Kommentare, was ihr meint, was es ist. Ich werde es gleich mal auflösen. Ja, willkommen zurück und natürlich noch herzlich willkommen zu einer weiteren Episode von Dr. Bike. Das ist echt schräg. Ihr werdet jetzt echt gucken, was da drin ist. Es ist echt schräg. Ich versuche das jetzt ohne meinen Schreibtisch voll zu sauen. Das ist natürlich hier wieder sehr pfiffig, hier so rumzubasteln. Aber schaut mal, was da drin ist. Schaut euch mal diesen Brocken hier an. Ich zeige euch den jetzt mal. Ist das nicht schräg? So ein Riesenbömpel. Und es ist noch jede Menge, wenn ihr guckt, jede Menge Dichtmilch flüssig, wunderbar drin. Aber ein so ein Riesenbrocken sieht wie so eine Koralle ausgewachsen. Und die poltert da die ganze Zeit hin und her. Wenn jemand eine Erklärung hat, warum das, wie das entsteht, das ist sehr witzig. Ich habe keine Ahnung. Die nehme ich jetzt raus und gucke, ob dann wieder eine neue Koralle entsteht. Ja, das wollte ich euch mitgeben. Wenn bei euch was im Reifen poltert, vielleicht ist das auch so ein Korallenklumpen der Tune-Dichtmilch. Vielen Dank fürs Zuschauen.